Wir knallen uns die drei Quadratmeter Pizza rein. Es gäbe kein Morgen mehr. Stück für Stück für Stück wandert in unsere Bäuche. Wir essen einfach die ganze Pizza auf. Irgendwann ist auch das letzte Stück weg. Und ich hab das Gefühl, ich platze gleich. Wir bewegen uns heute keinen Meter mehr. Das meine ich ernst. Wir schlafen hier. Ohne Zelt einfach auf dem Waldboden. Um 5 Uhr morgens werden wir von einer Wildschweinparty geweckt. Danach hab ich kein Auge mehr zugemacht. Greta schon. Wir chillen an Ort und Stelle bis zum späten Nachmittag. Genießen die Ruhe und machen uns dann auf den Weg in die Stadt. Auf dem Weg dahin müssen wir bei ersten extrem unhandlichen Pizzakarton fachmännisch entsorgen. In der Stadt holen wir uns zwei geniale Mozzarella-Pizzen und lassen den Tag auf der Burg bei schöner Aussicht ausklingen. Dann geht's zurück in den Wald und wir schlafen erneut unter freiem Himmel.